Anfang April und Deutschland versinkt im Schnee, die höchste Schneehöhe des gesamten Winters. Nicht im Januar, nicht im Februar, sondern jetzt, Anfang April. Wie ist das möglich? Und noch wichtiger, was kommt als nächstes auf uns zu? Genau das klären wir heute. Und wer bis Minute 4 dabei bleibt, bekommt die komplette Wettervorhersage für alle Regionen Deutschlands, Österreich und die Schweiz. Bleibt dran. Vor genau 53 Jahren, am 4. April 1973, lagen die Temperaturen direkt am Alpenrand bei 0 Grad. 0 Grad im April. Der gesamte April 1973 war einer der kältesten seit Beginn der Wetteraufzeichnungen, mit einer Durchschnittstemperatur von nur 5,1 Grad. Das klingt weit weg, aber schau, was heute passiert. Wir sind wieder dort, genau an diesem Punkt. Und die Frage ist, wiederholt sich die Geschichte? Hier ist die erste Schockinformation des heutigen Tages. Im Bereich zwischen Jachenau und Aschau gab es im April 1973 30 Tage geschlossene Schneedecke. 30 von 30 möglichen Tagen, den ganzen Monat, vollständig weiß. Das war Platz 2 seit Beginn der Wetteraufzeichnungen. Platz 1 liegt noch länger zurück. Und heute befinden wir uns bereits wieder in einem Bereich, der historisch betrachtet außergewöhnlich ist. Jetzt kommt die Frage, die viele beschäftigt: Ist der Schnee jetzt vorbei oder kommt noch mehr? Die Antwort ist nicht so einfach, wie man denkt. Und genau deshalb musst du jetzt unbedingt weiter schauen. Denn ab Minute 3 zeige ich dir, was die Wettermodelle für die nächsten 14 Tage berechnen. Und die Zahlen überraschen. Aber zuerst noch ein Blick zurück, der alles in Perspektive setzt. Es wurde gefragt, wie das Wetter am 23. März 1973 in Berlin war. An jenem Tag gab es ein Höhenhoch über Mitteleuropa, ein Bodenhoch südöstlich von Deutschland und eine warme Luftmasse, die Temperaturen auf 17 Grad in Berlin gebracht hat. 17 Grad im März. Analog zu dem, was wir Anfang März dieses Jahres erlebt haben. Warm im März, kalt im April. Der Wetterverlauf wiederholt sich erstaunlich präzise. Das ist kein Zufall. Das sind atmosphärische Muster, die immer wieder auftauchen. Und jetzt kommen wir zu dem, was ihr alle wirklich wissen wollt. Was passiert in dieser Woche und was passiert in eurer Region? Schreibt übrigens in die Kommentare, wo ihr gerade seid, aus welcher Stadt, aus welchem Bundesland ihr schaut. Dann weiß ich genau, was euch am meisten beschäftigt. Heute am Samstag ist das Bild zweigeteilt. Im Norden gibt es etwas Sonne, im Süden ist es trüber. Am Alpenrand hält eine Front fest und bringt Niederschläge. Im Laufe des Tages lässt das aber nach. Im Nordosten kommt die Sonne zum Zug. Dazu weht ein böiger Wind. Die Höchstwerte liegen zwischen 8 Grad an der Nordsee und 18 Grad entlang des Rheins, wo längere sonnige Phasen am Nachmittag aufkommen. Bayern, die Front am Alpenrand, bringt heute noch Niederschläge, teils als Schnee in höheren Lagen. Temperaturen zwischen 7 und 13 Grad, im Laufe des Nachmittags Wetterberuhigung. Baden-Württemberg, morgens noch Wolken und Reste von Regen im Süden. Nachmittags zunehmend sonnige Abschnitte. Höchstwerte um 14 bis 18 Grad entlang des Rheintals. Nordrhein-Westfalen, heute wechselhaft mit böigem Wind. Vereinzelte Schauer möglich. Temperaturen zwischen 10 und 14 Grad. Niedersachsen und Schleswig-Holstein, böiger Wind, Temperaturen um 8 bis 11 Grad. Im Laufe des Tages kurze Auflockerungen. Brandenburg und Berlin, freundlicher als im Westen. Sonne kommt zum Vorschein. Temperaturen um 12 bis 14 Grad. Sachsen und Thüringen, zunächst Wolken, nachmittags etwas Sonne, Temperaturen zwischen 10 und 13 Grad. Rheinland-Pfalz und Saarland, ähnlich wie Baden-Württemberg. Nachmittags aufheiternd, Temperaturen bis 17 Grad möglich. Hessen, wechselhaft einzelne Schauer, Temperaturen zwischen 11 und 14 Grad. Sachsen. Anhalt heute, zeitweise Sonne, Temperaturen um 12 Grad, böiger Wind. Mecklenburg, Vorpommern, wechselhafte Wolken, einzelne Schauer an der Küste, Temperaturen um 9 bis 11 Grad. Thüringen und der Harz, noch Reste von Wolken und Kälte, Temperaturen zwischen 7 und 10 Grad. Hamburg und Bremen, böiger Wind, Temperaturen um 9 bis 11 Grad, wechselhaft. Das war der Samstag. Aber Ostersonntag bringt eine dramatische Wende. Hör gut zu. Am Ostersonntag wird es zunächst noch bewölkt, besonders im Nordwesten. Im Südosten scheint die Sonne noch länger. Dann zieht eine Kaltfront durch, die den Südosten erreicht. Diese Front liegt am Mittag und frühen Nachmittag noch im Nordwesten Deutschlands und zieht dann weiter nach Südosten. Achtung! Diese Front kann örtlich Gewitter auslösen. Wer im Südosten und Süden Deutschlands ist, der muss am Ostersonntagnachmittag mit kräftigen Gewittern rechnen.
Die Front beginnt ihren Durchzug im Nordwesten gegen Mittag und erreicht den Süden und Südosten bis zum frühen Abend. Danach klart es wieder auf. Vor dieser Front werden Temperaturen von 18 bis 25 Grad erreicht. Im Südwesten Deutschlands, in Teilen der Schweiz und in Österreich sind vereinzelt sogar Sommertage mit über 30 Grad möglich. Das ist am Ostersonntag. Dann kommt die Front. Und danach fällt die Temperatur auf 9 bis 17 Grad. München. Vor der Front am Ostersonntag bis 19 Grad. Nach dem Gewitterdurchzug am Nachmittag deutliche Abkühlung. Frankfurt vor der Front bis 22 Grad, nachmittags Gewitter möglich. Stuttgart bis 22 Grad, Gewitterrisiko am Nachmittag. Köln und Düsseldorf, Kaltfront, zieht schon früher durch, maximal 16 bis 18 Grad. Hamburg, kühler um 12 bis 14 Grad, Frontdurchzug früh am Tag. Berlin, vor der Front kurz über 18 Grad, nachmittags Abkühlung. Dresden bis 17 Grad, Frontdurchgang am frühen Nachmittag. Nürnberg, vor der Front bis 20 Grad, dann rasche Abkühlung durch das Gewitter. Hannover um 15 Grad, Frontdurchzug gegen Mittag. Freiburg und der Südschwarzwald bis 24 Grad, Gewitter am Nachmittag. Und jetzt kommt das, was ihr euch für Minute 4 gemerkt haben solltet. Die große Überraschung der Wetterlage. Nach dem unruhigen Ostersonntag kommt am Ostermontag eine deutliche Beruhigung. Der Wind flaut ab. Im Südwesten und im Süden Österreichs sind es 17 bis 21 Grad. In anderen Regionen hat es sich nach dem Frontdurchzug abgekühlt. Die Sonne setzt sich aber durch. Dann kommt Dienstag und der Dienstag wird außergewöhnlich. Das ist kein normaler Frühlingstag. Die Sonnenscheindauer erreicht das astronomische Maximum für Anfang April. So viel Sonnenschein, wie astronomisch möglich ist. Dienstag wird in vielen Regionen Deutschlands einer der sonnigsten Tage des bisherigen Jahres. Die Temperaturen steigen auf 13 bis 23 Grad. Nur an der See und in den östlichen Mittelgebirgen bleibt es etwas gedämpfter. Mittwoch macht im Süden mit. In der Nordosthälfte sind ein paar Wolkenfelder unterwegs, aber grundsätzlich bleibt es freundlich. Temperaturen bleiben zweigeteilt, im Nordosten kühler, im Südwesten weiter warm. Donnerstag kommt die nächste Zweiteilung. Im äußersten Südwesten erste Regenschauer möglich. Vom Riesengebirge her können vereinzelt Schneeschauer aufkommen. Und diese Schneeschauer arbeiten sich bis Freitag ins Elbsandsteingebirge vor. Freitag. Im Südwesten fallen Regen und Schnee in höheren Lagen. Im Nordosten mit Wolken liegen die Temperaturen bei 2 bis 8 Grad. Sonst 9 bis 17 Grad. Das ist wieder eine Erinnerung an das, was wir eingangs besprochen haben. Der April spielt nach eigenen Regeln. Samstag und Sonntag der nächsten Woche sehen nach den aktuellen Modellberechnungen im Süden viele Wolken mit Regen und Schneefällen. Im Nordosten dagegen viel Sonnenschein mit zackigem Nordostwind, einem hochnebelartigen Grau oder tiefen Quellwolken, die schnell durchziehen. Temperaturen zwischen 3 und 13 Grad. Das ist der Stand der amerikanischen GFS-Modelle. Jetzt zu den Regionen im Einzelnen und der Entwicklung über die nächsten Tage. Norddeutschland. Temperaturen um 10 Grad in dieser Woche, später etwas darüber. Ab und zu Niederschläge. Der Wind bleibt ein ständiger Begleiter. Westen Deutschlands, Köln, Ruhrgebiet, Rheinland-Pfalz. Um die 15 Grad, kurz vor dem Frontdurchzug bis nahe 20 Grad, dann wieder um 15 Grad. Ab dem 8. und 9. April kommen aufkommende Niederschläge. Mitteldeutschland, Kassel, Erfurt, Magdeburg. 10 bis 15 Grad, zwischendurch Nachtfrostgefahr. Diese Nachtfrostgefahr wird uns übrigens noch länger begleiten in dieser Saison. Wer einen Garten hat, sollte das im Hinterkopf behalten. Ostdeutschland, Dresden, Leipzig, Berlin. Temperaturen in Richtung 20 Grad in dieser Woche, dann Richtung 10 Grad, später wieder Richtung 15 Grad. Süddeutschland, München, Nürnberg, Freiburg, Basel, mehr Niederschläge als im Norden. Hohe Temperaturen, jetzt Richtung 20 Grad, dann um die 10 Grad, danach über 10 Grad. Ab dem 8. und 9. April kommt ein Niederschlagsblock. Österreich, Wien, St. Pölten, Innsbruck, Linz. Ebenfalls Richtung 20 Grad, dann pendelt es sich bei um die 10 Grad ein mit entsprechenden Niederschlägen in der 2. Aprilhälfte. Osttirol, Lienz und Umgebung. Hier ist eine besondere Situation entstanden. Seit Anfang Januar hat es hier kaum Niederschlag gegeben, weder als Schnee noch als Regen. Erst ab dem 8. und 9. April kommen erste Niederschlagssignale, die sich aber noch in Grenzen halten. Die Sonnenintensität und die hohe Lage des Gitterpunkts sorgen für starke Tagesschwankungen. Schweiz, Zürich, Bern, St. Gallen,
Die nächsten Tage weit überdurchschnittlich warm, dann geht es in den Durchschnitt zurück. Wenn die überdurchschnittlichen Temperaturen vorbei sind, kommen Niederschläge. Das zeigen sowohl das amerikanische GFS-Modell als auch das europäische ECMWF-Modell übereinstimmend. Jetzt noch ein Blick auf die Frosttage. Wir befinden uns bereits in einem Bereich, der historisch betrachtet nicht mehr im Bereich der frostärmsten Aprilmonate liegt. Das heißt, die Nächte können noch kalt werden. Nachtfrost ist in den nächsten Wochen weiter möglich, besonders in Bodennähe und in Mittelgebirgslagen. Und zum Abschluss, was haben wir heute über den Aprilschnee gelernt? Vor 53 Jahren war das, was wir gerade erleben, normal. 30 Tage Schneedecke am Alpenrand, Temperaturen nahe 0 Grad Anfang April. Heute nervt es uns, weil wir uns an mildere Winter gewöhnt haben. Aber der April hat noch nie nach unseren Wünschen gespielt. Eine letzte Überraschung zum Schluss. Diese Woche zeigt uns das ganze Spektrum. Von möglichen Sommertagen mit über 30 Grad am Ostersonntag bis hin zu Schneeschauern im Riesengebirge und Elbsandsteingebirge am Ende der Woche. Das ist nicht normal. Das ist April. Was erwartet euch morgen in dieser Serie? Wir schauen auf die Ostermontagsvorhersage im Detail und auf das, was sich in der zweiten Aprilhälfte aufbaut. Die Signale aus den Modellen beginnen sich zu verdichten. Und was sie zeigen, wirst du so schnell nicht vergessen. Morgen, gleiche Zeit, gleicher Ort.